. . . . . So schaut doch nach drei Tagen auch wieder mit der Hohen vorbei. Ja, wenn ich lieber Ruhe und hau nicht alle mit der Nudelhäu zu. Ich kann da wirklich nichts dafür. Bier, ich brauch doch nur mein Wohl mit Bier. Vater, der gefällt mir. Der nehme ich. Ja, was? Hey, bist du da? Wuchseil? Ja. Ich treme mich da schnell. Ja, halt. Schau, wenn wir hochschämen. Ein Baum brauchst du nicht. Oh, ein Baum. Oh, Wuchseil. Ich glaub ich selbst stirbt. Meine Damen und Herren, erheben Sie sich. Der König von Bayern betritt den Balkon. Haben Sie noch was frei? Wir haben ja schon zu fünft. Außerdem gehört es jetzt nicht zur Familie. Aber wir sind doch die heilige Familie. Ja, ich seh das wieder anders. Vielleicht hat der Nachbar noch was frei. Wart sie gleich einmal mit. Und wo los? Nicht einmal am heiligen Abend hat man seine Hül zum Kratten. So. Ich hab das auch geschafft. Ah, holt. Also, frohe gesegnete Weihnachten an euch alle. Ah, bin ich müde. Schau mal aus, was das Wetter heut tut. Oh, gesegnete! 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 Jawohl! Juhu! Oh, das wollte ich schon immer tun. Juhu! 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 Juhu!